Leggies. Haha! Ich habe basically genau das gleiche T-Shirt an wie letzten Freitag. Das liegt einfach daran, dass ich nie Kleider wechsle. Ich habe die Woche fucking VKU gehabt. Das ist der altbekannte Verkehrskundeunterricht. Alter, Scheiße, Mann. Alter, VKU, kannst rauchen, Mann. Du hockst basically vom Montag bis Donnerstag am Abend vom 7. bis um 9 Uhr hockst du beim Fahrlehrer dort halt in einem Räumchen und machst ein bisschen Gruppenarbeit und dir wird so vernünftiger Menschenverstand beigebracht. Könnt ihr euch das vorstellen, wie komisch das ist, in eine Linse reinzureden? Mit sich allein, ich hocke allein, hier ist keine Sau. Hier ist niemand. Und er hat sich erzählt, was so abgegangen ist. Aber ich bin halt Vlogger, so. Nicht, meine Haare. Dieser, also nicht irgendwie, ich kann das nicht. Dieser. Dann sehe ich nur aus wie ein 80-Jähriger. Dann sieht man meine Geheimratsecken hoffentlich nicht mehr so heftig, Alter. Ist hier ein Komplex, Alter. Fett mit 20 Glatzen. Imagine, Alter. Dieser ist da. Und wir haben meine Haare geschnitten. Wir haben hier sogar Eingebaute Seite. Eingebaut- Oh my fucking hell. Oh my God. Ich muss im Fall rennen. Das geht gar nicht. Das war geplant, okay? Meine Idee war, ich das wollte so. Warum bin ich wieder wach? Hab seit Tagen nicht geschlafen. Denke zu viel nach und ich stelle zu viel Fragen. Ich bin schon wieder wach, ich bin schon wieder wach. Warum bin ich wieder wach? Hab es heute nicht geschafft. Warum bin ich wieder wach? Hab seit Tagen nicht geschlafen. Denke zu viel nach und ich stelle zu viel Fragen. Ich bin schon wieder wach, ich bin schon wieder wach. Warum bin ich wieder wach? Hab es heute nicht geschafft. Ich hab keinen Plan. Part fucking 2. Also es ist eigentlich auch noch das gleiche Video, aber sie schneidet mir dann noch die Haare. Du musst Leute. Wir fixen jetzt das hier. Oh mein Gott. Sieht man's? Ja. Ich hab verschissen, okay? Am Schluss sehe ich so aus. Aber ohne Bart. Ich hab Bart! Gillette. Was für Gillette? Das ist Philips. Ah fuck, das ist viel. Well, shit. Deine Haare. Jetzt sind sie noch dran. Es gibt endlich eine Glatze. Also für mich. Du weißt, was du machst, oder? Sorry. Help. Help. Ich sehe gar nicht aus, als ob ich unter einem Rasenmäher weggeht. I did it. Das sieht wirklich gut aus. Vor allem sieht man meine Geheimratsecken nur so halb. Das heisst, ich kann etwa noch ein halbes Jahr lang meinen Haarausfall verstecken, weil ich habe... Nein, ich habe keinen Krebs. Das ist nicht lustig. Ich hab zu weite Pants an meiner Seite. Ich hab zu weite Pants an meiner Seite. Ich hab zu weite Pants an meiner Seite. Ich bin mit der ganzen Gang und du weißt schon, was ich meine. Ich hab zu weite Pants an meiner Seite. Ich hab zu weite Pants an meiner Seite. Ich hab zu weite Pants an meiner Seite. Ich bin mit der ganzen Gang und du weißt schon, was ich meine. Viel zu weite Pants, Skate und ich.